Nicht erst nach dem Video der letzten Woche werde ich immer wieder gefragt, warum ich so begeistert von meiner Leica bin. Sprechen wir drüber. Nach dem Intro geht's los. Und damit herzlich willkommen zurück zu Ars Analog, dem YouTube-Kanal zur Filmfotografie im Zeitalter der Megapixel. Mein Name ist Dominik und jeden Freitag um 18 Uhr bringe ich hier ein neues Video zum Thema. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und die Notifikationen idealerweise einzuschalten, um keines dieser Videos zu verpassen. Heute sprechen wir darüber, warum ich so begeistert von meiner Leica bin. In der Welt der Fotografie gehört Leica offensichtlich zu den Marken, die man mit einem gewissen Kult in Verbindung bringt. Dabei gelten sie als super zuverlässig, ungemein teuer und nicht nur als Top-Kameras für Fotografen, sondern für viele auch als Sammelobjekte und Geldanlagen. Auch ich bin von der Marke Leica fasziniert, was eben die Markenkommunikation und das Branding und so angeht. Das liegt aber an meinem Marketing-Hintergrund. Als Fotograf begeistern mich meine Leica-Kameras aus ganz anderen Gründen. Aktuell ist meine Leica M4P meine Hauptkamera, mit der ich so ziemlich alles fotografiere. Natürlich habe ich den ganzen Schrank voller anderer Kameras, die ich zu bestimmten Zwecken hervorhole, aber im Alltag fotografiere ich fast ausschließlich mit meiner Leica M4P. Um zu verstehen warum, muss man vielleicht ein bisschen in meine Historie als Fotograf blicken. Es ist nämlich so, dass ich die meiste Zeit überhaupt gar nichts mit Messsucherkameras anfangen konnte, weil mir das Konzept irgendwie bizarr vorkam. Die ersten Kameras, die ich so benutzte, waren einfache Sucherkameras ohne Fokussierhilfe. Als Kind benutzte ich so eine Braun-Trend- oder Ritsch-Ratsch-Klack-Kameras, wo man einfach so weitwinklige Objektive genutzt hat oder eben so weit abgeblendet, dass man ohne Fokussieren arbeiten konnte. Und als ich als Erwachsener die Fotografie wieder aufgenommen habe, bin ich natürlich in dieses alte Muster zurückgefallen und habe mich vorerst auf einfache Sucherkameras fixiert. Und je begeisterter ich wurde, umso bizarrer kam mir der Gedanke vor, einen Messsucher-Patch zu haben und irgendwie an der Linse einzustellen, und wenn das sich überschneidet, dann ist auf einmal scharf. Diese Abneigung, wenn man es so nennen mag, wurde dann noch dadurch verstärkt, dass ich hin und wieder mal Messsucherkameras mit fest verbauten Objektiven in die Hand bekam, die vielleicht nicht ganz optimal eingestellt waren. Auf der anderen Seite habe ich mich aber auch nie für Spiegelreflexkameras interessiert, weil die mir einfach zu groß und zu unhandlich waren. In der Art und Weise, in der ich fotografiere, nämlich einfach meinen Alltag zu dokumentieren, war auch die Genauigkeit, die so eine Spiegelreflexkamera bietet, what you see is what you get, überhaupt gar nicht erforderlich. Also blieb ich lange Zeit bei einfachen Sucherkameras. Das änderte sich erst, als ich meine Vogtländer Besser R in die Hände bekam. Das ist ebenfalls eine Messsucherkamera mit M39-Gewinde, wo einfach die Objektive gewechselt werden können. Und da war das Fokussieren ziemlich genau und ich habe schnell erkannt, dass ich dann natürlich auch lichtstärkere Objektive nutzen kann, die eine geringere Tiefenschärfe haben und dass damit einfach auch andere Fotografie möglich ist. Und dann fing ich doch an, mich für Messsucherkameras zu interessieren. Zu der Zeit kamen einige günstige Objektive mit M-Bajonett auf den Markt. Zum Beispiel dieses 50 mm mit einer Lichtstärke von 1,1. Zugegeben, brauchbar ist das erst so richtig ab Blende 1,4, aber dafür auch unschlagbar günstig. Das hieß also, wenn ich ein 50 mm Objektiv mit Blende 1,4 benutzen möchte, brauche ich unbedingt eine Messsucherkamera, die ein M-Bajonett hat. Ich machte Zwischenstation bei der Leica CL. Das hier ist allerdings schon meine zweite, aber die Leica CL ist zumindest auf dem deutschen Markt aktuell die günstigste Möglichkeit, eine Messsucherkamera mit M-Bajonett zu kaufen. Und ich habe tatsächlich Gefallen daran gefunden. Die Sache war nur die, dass beim Handling der Kamera jetzt im Vergleich zur Besser R ein bisschen was fehlte. Die Kamera ist zu klein, zu handlich fast, also musste eine andere her. Und das war dann eben meine Leica M4P, die ich damals für rund 600 € mit Zubehör relativ günstig bekommen habe. Und seitdem nutze ich die eigentlich für so ziemlich alles, abgesehen von der Zeit, die Kamera in Reparatur war. Die Faszination Leica besteht also für mich vor allem darin, dass die Kamera einfach zu der Art, wie ich fotografieren möchte, passt und dass sie mir zufällig über den Weg gelaufen
eben genau die Anforderungen erfüllt, die ich an eine Kamera habe, mit der ich so fotografieren möchte, wie ich es eben tue. Dabei ist die Leica so minimalistisch, dass die eigentliche Fotografie eben nicht von der Kamera ausgeht, wie das bei vielen modernen Kameras ist, sondern eben auf den Fotografen selbst zurückzuführen ist. Die reduzierte Einfachheit der Kamera erlaubt es eben, sich selbst in die Fotografie mehr einzubringen. Ich kann zwar nicht für andere Leica-Fotografen sprechen, glaube aber, dass das nicht nur für mich, sondern für viele andere auch zutrifft. Aufgrund der reduzierten Einfachheit der Leicas ist eben die Nutzererfahrung für alle Nutzer mehr oder weniger die gleiche. Und wenn Menschen aufeinandertreffen, die eine ähnliche Nutzererfahrung haben und zufrieden sind, tun die sich eben zusammen und daraus resultiert dann vielleicht auch dieser Markenkult. Dazu kommt, dass einige Leica-Objektive objektiv zu den besten Objektiven gehören, die man auf dem Markt kriegen kann. An der Stelle kommt dann aber auch so die Seite des Markenkults hervor, der mir eben nicht so gut gefällt. Wenn Leute Gefallen an etwas Teurem gefunden haben, dann rechtfertigen sie ihre Investitionen. Oft auch unreflektiert, ohne kritisch das Ganze zu hinterfragen. Natürlich gibt es Kameras anderer Hersteller, die anderen Nutzern andere Nutzererfahrungen bringen. Nur weil das für mich die richtige Kamera ist und für die Art, wie ich fotografieren möchte, muss das noch lange nicht richtig für irgendjemand anderen sein. Na, ganz im Gegenteil. Und deswegen rate ich jedem, einfach auszuprobieren, sich vielleicht von Freunden und Bekannten Kameras zu leihen und einfach mal zu tun. Vielleicht auch mal eine Leica in die Hand zu nehmen, um diese Nutzererfahrung zu machen und beurteilen zu können, ob man das möchte oder nicht. Also abschließend, ist die Leica eine bessere Kamera als andere? Nein, für die meisten Leute wahrscheinlich nicht. Für mich aber schon. Das soll es dann heute auch schon wieder gewesen sein mit dem Thema Leica. Wenn dir das Video gefallen hat, dann bitte abonniere den Kanal. Ich habe eine ganze Reihe an anderen Videos, die dir auch gefallen werden. Vielen Dank allgemein fürs Liken, Teilen und Kommentieren. Und wenn du willst, dann sehen wir uns nächste Woche Freitag um 18 Uhr wieder. Und bis dahin sage ich ciao.